ja hier gibt es überall ziemlich lustige schilder das hier fand ich ziemlich witzig in tulum habe ich ein schild gesehen da stand drauf there is only one limit that's your own limit your personal limit also das stand an der straße ja hier ist immer noch hier in in playa del carmen und es regnet immer noch das hier so ein café wo wir immer unglaublich gerne kaffee und getrunken haben und kakao gegessen haben a kakao gegessen getrunken schokoladenkuchen das ist total nett hier ja ich habe doch nichts gegessen bei lido wollte ich eigentlich dann habe ich gedacht nee ich habe ja nur zwei stunden bis ich meine tochter wieder abholen muss ich lauf lieber ein bisschen rum guckt mir alles an ja das hier ist eigentlich so jetzt mitten im zentrum also es regnet in strömen ich bin klitsche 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 nass aber vollkommen egal ich hätte eigentlich auch ein badeanzug anziehen können ja hier unten geht zum meer und hier ist die straße in diese richtung wie sie sehen dauerregen noch schlimmer jetzt ist immer schlimmer und ja jetzt muss ich weg